Jellis Kotz, 27, freut sich über die zahlreichen Geschenke. Anfang Oktober wurde die ehemalige Bachelor in Paradise Kandidatin zum ersten Mal Mutter. Ihre Tochter Snow Elania erblickte das Licht der Welt. Mitten im Rosenkrieg der Hannoveranen mit ihrem Ex- und Kindsvater Jimmy Blue Ochsenknecht, 29. Auch dessen Familie schien zuletzt nicht allzu gut auf die neue Mama zu sprechen gewesen sein. Doch anlässlich Snows Geburt gingen die Ochsenknechts nun einen Schritt auf Jellis zu und schickten ihr Blumen. In ihrer Instagram-Story präsentierte die 27-Jährigen nun das Meer aus Blumensträußen und kleinen Geschenken, das sie nach der Entbindung erreicht hatte. Danke an jeden einzelnen von euch, freute sie sich, und erwähnten nebenbei noch die Quellen der Präsente, unter anderem schickten Jimmys Schwester Shen, 21, und deren Freund Nino, sowie Jimmys Vater Uwe, 65, ihr einen bunten Strauß. Nach der Geburt der kleinen Snow hatten sich bereits einige Mitglieder der TV-Familie zu Wort gemeldet. Jimmys Mutter Natascha, 57, erklärte im Netz, Gratulation an Mama Jellis und Papa Jimmy. Ihr werdet großartige Eltern sein. Und auch Nest Hickenschein freute sich total für ihren Bruder, bin stolz auf dich, Jimmy. Tipps für Promiflash? Einfach e-mail in tips-at-promiflash.de Und auch noch nicht nur die Untertitelung des ZDF für funk, 2017